Seid gegrüßt und damit willkommen zu einem neuen Video auf dem Kanal. Nach dem Unboxing des Google Pixel 11 Pro ist heute die Google Pixel Watch 5 dran in der 45 mm Variante in der Wi-Fi-Konfiguration. Ich habe mir das Ganze im Bundle zusammen mit dem Google Pixel 11 Pro daneben auch gekauft. Ich habe noch die originale Google Pixel Watch hier, die erste Generation. Und ich nutze sie sehr, sehr selten. Ab und zu mal benutze ich sie dann doch im Alltag. Deswegen bin ich sehr gespannt, wie jetzt eben die 5. Generation der Pixel Watch dann eben auch performen wird. Rein optisch gesehen war ich noch nie so ganz ein Freund vom Design. Seit der 4er haben wir ja so leicht größeres. Wir haben hier deutlich mehr Display und auch die Seiten sind dann eben auch so ein bisschen gewölbt. Deswegen bin ich gespannt, wie sich das dann wirklich im Alltag dann eben auch anfühlt, beziehungsweise auch, wie das in Natura dann eben auch aussieht. Wir haben hier natürlich unsere bekannten Streifen, die können wir dann eben auch abziehen. Beim 11 Pro ging das noch ganz schnell. Das sieht hier ein bisschen sperrig aus. Okay, ich musste dann doch einen Cut setzen, weil es doch ein bisschen länger gedauert hat. Und jetzt seht ihr nochmal die Uhr hier eben auch abgebildet. Wir haben hier 2 Fächer. Ich fange jetzt hier einfach hier oben an. Hier haben wir dann unser ganzes Papierzeug wahrscheinlich. Es ist wirklich sehr, sehr lange her, seitdem ich das letzte Mal eine Pixel Watch dann eben auch getestet habe. Wir haben hier unsere 3 Bänder, also wir haben hier noch ein größeres oder ein kleineres Band, je nachdem, was ihr daneben bevorzugt, was eure Handgelenke daneben auch sagen. Wir können das Ganze hier daneben noch abziehen. Das müsste auch das herkömmliche Silikonarmband sein. Ja, schon seit einigen Generationen kennen wir das Ganze ja eben auch schon. Und hier ist das ganze Papierzeug dann noch drin. Das lasse ich einfach mal unberührt. Und hier müsste die Uhr dann eben auch sein, ja. Ja. Ein typisches Derimania Unboxing und hier haben wir die Uhr. Haben wir hier noch was? Ja, dann müsste ja auch noch die Ladestation sein. Wir haben ja seit der 4er Generation, die Pins sind jetzt an der Seite. Vorher waren die ja hier unten. Zack. Genau. Das hole ich später jetzt nochmal raus. Ich räume das Ganze kurz weg und dann schauen wir uns den Start der Show gleich gemeinsam an. So, gesagt und getan. Und hier ist die Pixel Watch 5 in der 45 mm Variante. Was ja ebenfalls enttäuschend ist, ist halt, dass wir hier nicht den Snapdragon Wear Elite Prozessor haben, sondern nach wie vor den W5 Prozessor. Der ist hier in 4 Nanometer Verfahren dann eben auch angefertigt. Wir haben jetzt 3 GB Arbeitsspeicher und 64 GB generellen Speicher, um Sachen eben herunterzuladen. Und ich muss persönlich sagen, auch von der Größe her, ich war eigentlich nie ein Freund vom Design, aber das sieht in meinen Augen gar nicht so schlecht aus. Google verspricht ja nochmal einen zuverlässigen GPS-Sensor und da bin ich echt gespannt, wie sich das auch im Alltag schlagen wird. Wahrscheinlich hier sehr, sehr dumm anstellen, aber ich habe es irgendwie nie wirklich hinbekommen, das Ganze dann eben auch hier beim ersten Versuch dann eben auch reinzukriegen. Ich versuche mal, ansonsten würde ich einen Cut setzen. Oh, das ging ja doch gar nicht so schlecht. So, ich musste doch einen Cut setzen, weil ich mich doch wieder doof angestellt habe mit dem Wechselmechanismus. Aber das ist dann doch eben auch gut gegangen. Ich kann jetzt nochmal die originale Pixel Watch daneben legen. Und da sieht man doch einen großen Unterschied. Sehr deutlich. Vor allem hier waren die Displayränder viel zu dick im Vergleich hier zum Google Pixel 5. Ich bin extrem gespannt, wie sich das dann eben auch schlagen wird im Alltag. Ich fahre die Uhr dann jetzt eben auch hoch. Ich denke mal, dass da noch ein bisschen Saft drin ist, oder muss ich die Krone drücken? Also verzeiht es mir auf jeden Fall. Also das ist wirklich sehr, sehr lange her, seitdem ich das letzte Mal eine Pixel Watch dann eben auch getestet habe. Ja, jetzt fährt sie eben auch hoch. Ich freue mich wirklich schon damit rumzuspielen. Die Preise starten ja bei 450 Euro. Wenn ihr dann noch die LTE-Version wollt, dann zahlt ihr knapp 100 Euro Aufpreis. Also da muss man natürlich auch überlegen, ob sich das für einen lohnt, ja oder eben auch nein. Ich komme oder fahre am besten eigentlich mit der Wi-Fi-Version eigentlich immer. Hier leuchtet dann natürlich wieder auch Gemini. Wir haben noch einige Gemini AI-Features dazu. Also viele Funktionen, die hier auch getestet wurden, werden natürlich dann eben auch auf die Pixel Watch 4 verteilt. Aber das zuverlässige GPS, das Ganze wird das dann eben nicht auf die Pixel Watch 4 schaffen, aber alles andere sollte dann ebenfalls auf die Pixel Watch 4 rüberwandern. Die Watch 5 hat eben ein Display, was bis zu 3000 Nits dann eben auch hell wird. Wir haben natürlich eine Bildwiederholungsrate zwischen 1 und 60 Hertz.
3 GB Arbeitsspeicher, 64 GB internen Speicher. Das Ganze läuft ja mit Wear OS 7 und Google verspricht wahrscheinlich 3 Jahre, also so war es in der Vergangenheit ebenfalls der Fall. Die 41 mm Variante hat einen 332 mAh großen Akku, die 45 mm Variante eine 465 mAh großen Akku. Beide unterstützen natürlich Dualband GPS und beide unterstützen natürlich auch IP68 oder beziehungsweise sind IP68 zertifiziert und beide unterstützen Bluetooth 6.0. Also ich freue mich wirklich schon damit rumzuspielen. Normalerweise bin ich jetzt seit fast einem Jahr kein allzu großer Freund von Smartwatches, aber das könnte tatsächlich so die erste Smartwatch sein, auf die ich dann eben auch umsteigen werde. Ich freue mich schon damit rumzuspielen. Wir kriegen eine schöne Animation. Mein Google Pixel 11 Pro wird gerade noch eben auch parallel dann eben auch eingerichtet. Bitte gerne in die Kommentare, was ihr alles zu Pixel Watch 5 dann eben auch sehen wollt. Wollt ihr ein ausführliches Review dazu, vor allem auch was die ganzen Sportfunktionen dann eben auch angeht. Schreibt es wie gesagt gerne in die Kommentare. Wenn ihr auch in Zukunft keine weiteren wichtigen Videos mehr verpassen wollt, ihr wisst auf jeden Fall schon mal, was ihr zu tun habt. Und ich würde sagen, wir sehen uns dann beim nächsten Mal. Euer Teriakos.